Rudi, schau emal. Hat do einer em Bekomme die Kanal noch net abonniert? Okay, will denn der net regelmäßig unsere neuen Sketche sehen? Ich glaub eher schon. Ja, warum druckt er dann net da unten auf Abonnieren? Ja, warum druckt er denn net links unten auf Abonnieren? Klick! Ja, und am besten auch gleich die Glocken aktivieren, weil da versammst dann garantiert nix mehr. Du, Kumpfmüller, da mein ich, hat einer einen Koffer stehen lassen. Ich seh keinen. Aber riechen wirst ihn gleich. Oh. Dann darfst du sein, oder? Ich bin der Horst. Und das ist, wie ihr wahrscheinlich wisst, unsere Expertin, die Frau Dr. Heide Zapp, Zipp, Zapp, Zippe, Zippe, Aber das eine sag ich dir, für eine Putzfrau ist das da heroben nicht der Himmel, gell? Weil da schaut's nämlich aus, als wenn seit 100 Jahren nimmer putzt worden war. 200. Was, meinst? Was ist denn hier für einer? Ein leichter Depp, hä? Nein. Nix Brust von Natascha, du, nix mein Brust. Nein, nein, nein. Eher, was hat er denn? Dankeschön, die Herrschaften. Schau, Rudi, wieder einer. Brav. Der weiß, was gut ist. Sauber.